Psalm 7 Lied in freien Rhythmen von David Er sang es Yahweh, als Kusch, ein Mann aus Benjamin, ihn beschuldigte. Yahweh, mein Gott, bei dir suche ich Schutz. Rette mich vor allen, die mich hetzen, und befreie mich, dass niemand wie ein Löwe mein Leben zerreißt, dass er mich packt und keiner da ist, der hilft. Yahweh, mein Gott, wenn ich es getan habe, wenn Unrecht an meinen Händen klebt, wenn ich friedfertigen Menschen Böses antat, wenn ich die beraubte, die mich jetzt grundlos verklagen, dann soll mein Feind mich verfolgen und packen, dann richte er mein Leben zugrunde und trete meine Ehre in den Dreck. Steh auf in deinem Zorn, Yahweh. Stell dich gegen die Wut meiner Bedränger. Greif ein und stelle das Recht wieder her. Versammle die Völker um dich zum Gericht und kehre dann in die Höhe zurück. Yahweh, wir die Völker richten. Verschaffe mir Recht, Yahweh, denn ich bin doch im Recht. Du weißt, dass ich aufrichtig bin. Lass die Bosheit der Boshaften enden und gib dem gerechten Bestand gerechter Gott, der Herzen und Nieren prüft. Gott ist mein Schild über mir. Er rettet die, die aufrichtig sind. Gott ist ein gerechter Richter, ein Gott, der täglich bestraft. Schon schärft er sein Schwert, spannt seinen Bogen und zielt. Seine tödlichen Waffen liegen bereit, die Brandpfeile brennen. Wer Böses im Sinn hat, geht schwanger mit Unheil und bringt nichts als Falschheit zur Welt. Er gräbt eine Grube, schaufelt tief und fällt dann selbst hinein. Seine Bosheit kommt zu ihm zurück und fällt ihm selbst auf den Kopf. Ich preise Yahweh für sein gerechtes Tun. Ich besinge den Namen des Höchsten, den Namen Yahweh. Untertitelung des ZDF, 2020